Was kann man gegen Liebe tun? Nichts, mein Schatz, man muss hier leben. Aber was mache ich denn nun? Du willst mir dein Herz nicht geben. Und mein Gefühl schäumt fast über. Gedanken drunter und drüber. Ich komme nicht zur Ruhe. Immer wieder nur du. Du hier bei mir und überall, egal wo ich bin oder stehe. Ich schwöre dir, das ist der Fall, wenn ich in deine Augen sehe. Ein Glitzern, ein Glänzen, ein heiliger Schein. Der Quell meiner Sehnsucht, das bist du allein. Dein Körper so heiß, Schweiß. Auch deine Seele voll verlangen, doch in dir drin ist dieses Bangen. Ist das normal, darf das denn sein? Martina, lass das Denken sein. Schließe deine Augen, lehne dich zurück, entspanne deine Sinne und ich bringe dir Glück. Ich liebe dich so sehr, eigentlich noch viel mehr. Worte zu finden, schwer. Lieb mich doch auch. Dein Bär.